Es war eine stürmische Nacht und Mia lag allein in ihrem Zimmer. Draußen rüttelte der Wind an den Fenstern und das Licht ihrer Lampe flackerte. Plötzlich hörte sie ein leises Kichern, das aus dem Flur zu kommen schien. Sie dachte zuerst, es sei nur der Sturm. Aber dann hörte sie es wieder, diesmal klarer. Mia Herzklopfen. Sie zog die Decke bis zum Kinn, aber die Neugier war stärker. Langsam schlich sie zur Tür, öffnete sie einen Spalt und spähte hinaus. Der Flur war leer. Oder sah er nur so aus? Die Schatten der Möbel bewegten sich wie kleine Finger, die nach ihr griffen, und das Kichern kam immer näher. Sie konnte kaum atmen, doch sie wusste, dass sie herausfinden musste, woher das Geräusch kam.